So, hier seht ihr jetzt eine weitere Bar im Aqua Viva Jazz. Die ist direkt hinter der Terrasse. Auch super viele Sitzmöglichkeiten hier. Und das ist eine All-Inklusiv-Anlage. Hier gibt es also wirklich alles, was das Herz begehrt. Hier ist die Bar, kann man auch schön sitzen. Ja, hier vorne geht es jetzt dann hoch zum Hauptrestaurant. Das zeige ich euch dann danach. Und wenn ihr mehr sehen möchtet, einfach auf gefällt mir für Reisebüro Fella drücken oder unter fella.de.